ja, das Sofa-Hühlern wird ab jetzt regelmäßig durchgeführt. Ja, dann würde ich sagen, sagen wir noch Tschüss zu dieser Dreckbrühe, oder? Bah. Also da müssen wir nochmal richtig nachspülen. Man sieht noch hier, was hier alles für Fasern da dran hängen. Ja, das geht mir dann auch irgendwann mal nahe.